Roots Ach, was waren das für Zeiten, als wir noch kein Ego brauchten, auf dem Schulhof in der Pause heimlich Zigaretten rauchten. Unsere ersten Fummeleien, unser erstes Egal-Was, werden wir niemals vergessen, wie Herderringe Legolas. Unser Tag war eine Insel, der kein Schiff zu nahe kam. Unser Schatz, das, was wir hatten, bis uns die Zeit die Segel nahm.